Auf dem roten Teppich kennen wir Hilary Duff meistens nur in tollen Kleidern und aufgestylt. Jetzt zeigt sich die schöne Schauspielerin aber von einer anderen Seite. Ganz lässig schlendert sie im Schlabberlook durch Hollywood. Statt zu Highheels und Kleidchen zu greifen, entscheidet sie sich lieber für bequeme Turnschuhe und Leggings. Auch auf ein aufwendiges Make-up verzichtet die 27-Jährige. Stattdessen versteckt sie ihr hübsches Gesicht hinter einer großen Sonnenbrille. Na, als geschiedene Mama ist es sicherlich auch gar nicht so einfach, immer top gestylt zu sein und sich dabei auch noch um Söhnchen Luca zu kümmern. Aber selbst im natürlichen Look kann sich Hilary Duff durchaus sehen lassen.